Hallöchen, liebe Freunde. Ich stelle euch heute die Enso vor. Die Enso ist eine voll elektrische Shisha. Das heißt, sie kommt komplett ohne Kohle aus. Keine Brandlöcher, kein Kohlestinken, keine Schadstoffe, kein Kohlenmonoxid oder so gut wie kein Kohlenmonoxid, viel, viel weniger. Die mit wiederbefüllbaren Cups funktioniert. Nicht so wie bei der UKA, wo wir voll befüllte Pots haben, sondern wir haben wiederbefüllbare Cups. Ich habe sie jetzt insgesamt 8 Mal ausgetestet zu Hause und wollte dieses Review jetzt schon gern machen, einfach um euch alle auf den gleichen Wissensstand zu bringen von der Enso, wie sie sich denn im Endeffekt eingliedert, wie oft ich sie verwende und. Das werde ich euch in den nächsten Wochen, Monaten erzählen. Und keine Kohle heißt natürlich weniger Giftstoffe, weniger Kohlenmonoxid, so gut wie kein Kohlenmonoxid und. Wir beginnen erstmal mit dem Lieferumfang. Geliefert wird sie in diesem wunderschönen Karton. Ist einer der schönsten Kartons, wenn nicht sogar der schönste, den ich jemals bei einer Shisha aufgemacht habe. Wenn wir den einmal aufklappen, steht dann einmal hier in der Mitte die Enso drin und das ganze Zubehör, was da drunter liegt. Ich finde, das sieht echt schön aus, vor allen Dingen auch das Motiv mit dem Berg. Es hat so etwas Japanisches, Asiatisches. Hier steht so ein Haus, finde ich sehr schön. Wenn wir die Enso dort rausnehmen, haben wir dann einmal natürlich die Enso ist mit dabei. Wenn man sie bestellt, ist der Akku immer einzeln. Er ist aber mit dabei. Aber der Akku ist nicht in diesem Paket mit drin. Der liegt dann einfach im großen Umkarton. Da liegt dann der Akku mit drin, dass man einen frischen Akku hat. Also Akku ist nicht mit in dieser Box drin. Der ist hier drin. Außerdem, da muss ich jetzt ablesen, weil das echt viel ist, USB-C Ladestecker plus Euro-Adapter, USB-C Ladekabel, ein Gummiheizventil, 2 Metalldeckel, 10 Einwegcups, 2 Keramikcups, einmal die Cup-Zange, einmal ein Metallschrubber für die Cups, 5 Silikon-Hygienemundstücke, ein Silikon-Mundstückschutz, ein Ausblasventil, ein Stecher zum Verteilen und einen Schlauch mit Mundstück. Zudem sind auch Ersatzkugeln mit dabei. Einmal den Quickstart Guide, der ist sehr runtergebrochen. Auf der Webseite gibt es den großen Guide, über den werden wir aber auch heute reden. Und dann gibt es noch so eine kleinen Kärtchen, da steht immer drauf, auf was du gerade schaust, wofür die Verwendung ist. Finde ich sehr cool, diese kleinen Karten. Abmessung und Gewicht von der Enso. Wir haben eine Höhe von 33 cm und eine Breite von 12 cm. Das Gewicht liegt bei 2,5 Kilo. Der dazugegebene Schlauch hat eine Länge von 1 Meter. Was relativ kurz ist. Es gibt aber auch einen längeren Schlauch im Shop, sowie das Mundstück ist 10 cm lang. Da gibt es auch eine Mouthpiece Extension im Shop, um das zu verlängern. Finde ich leider relativ kurz, kommen wir aber auch noch später zu. Zu den technischen Daten der Enso. Wir haben USB-C-Anschluss. Warum sollte auch sonst ein USB-C-Ladekabel dabei sein? Aber wir haben USB-C. Bei der UKA ist ja leider nur so ein Laptop-Ladekabel bei. Wenn du das mal verlegst, USB-C sollte einfach mittlerweile der Standard werden, dass wir nur noch einen Anschluss haben für Strom. Und das finde ich genial, dass die Enso USB-C hat. Hinten an der Rückseite, neben dem USB-C-Anschluss, ist auch ein Mute-Knopf, um den Lautsprecher zu stimmen von der Enso. Hier ist nämlich auch ein Lautsprecher verbaut. Wir haben einen 5000 mAh Akku, der hinten an der Rückseite entnehmbar ist. Dieser hat auch einen eigenen USB-C-Anschluss, nicht um ihn als Powerbank zu verwenden, sondern falls du einen zweiten Akku hast oder falls du den Akku einzeln laden willst, kannst du diesen einzeln laden, auch durch den USB-C-Anschluss. Sehr genial und cool mitgedacht. Ein zweiter Akku liegt bei 50 Euro. Falls man mal unterwegs ist, kann man direkt einen zweiten Akku mitnehmen. Man kann natürlich auch am Gerät laden und man kann sie auch dabei laden, während man sie verwendet. Da muss aber ein bisschen was reingeladen sein. Also da muss so ein bisschen, dass die Spannung und dass das passt. Also sie darf nicht kurz vor leer sein und denkst du dir, oh, jetzt schließe ich sie mal an, weil ich möchte noch weiter. Nee, da sollte vielleicht mindestens, sag ich jetzt von mir aus, drin sein. So war es bei mir. Habe ich dann irgendwann die Session beendet und dann war sie voll. Eine komplette Aufladung dauert 3,5 Stunden. Sie ist dann bis zu 2 Stunden nutzbar, kommt auf das eingestellte Temperaturlevel an. Also ich hatte 2 Sessions gehabt, so auf 1/4 Temperatur, also so ein Viertel hochgegangen und da hat sie ja ihre 2 Stunden gehalten. Das ist von mir so, ja, die UKA hält 3 Sessions in dem Sinne.
Ja, also wenn man sie nebenbei laden kann für unterwegs, da wäre dann der zweite Akku, falls man mal länger unterwegs ist, doch schon lohnenswert. Aber dann sind wir einfach schon in dem Sinne bei 3 Cups. Also es kommt immer aufs eingestellte Temperaturlevel an. Erwartet jetzt nicht, wenn ihr auf das Höchste stellt, dass das Ding dann 2 Stunden lang durchhält. Da denke ich vielleicht maximal so eine Stunde oder so. Aber du gibst halt auch das meiste an Temperatur. Der Hersteller hat so gesagt, so ja, 1,5 Stunden wirst du vielleicht so mit Medium hinkommen. Es kommt immer darauf an, wie man dran dreht und ja, kommt immer drauf an. Der Akku meldet sich aber, bevor er leer ist und dann sagt er Low Battery. Ich weiß aber gar nicht, wie das ist, wenn der stumm ist. Übrigens, kurz zwischendurch, man kann auch einmal hier drauf drücken und dann sieht man den Akkustand, wenn die Enso aus ist. Coole Sache. Beim Aufladen kann man noch dazu sagen, dass sie blinkt, wenn sie auflädt. Hier vorne das Licht, das blinkt denn. Sollte sie voll sein, ist so ein Dauerlicht dann die ganze Zeit. Das Licht vorne finde ich sehr hell, kommen wir aber auch nochmal später zu. Es leuchtet ein bisschen den Raum gefühlt aus. Die Cups haben eine Kapazität von 15 bis zu 25 Gramm. Ich habe auch schon 8 Gramm reingebaut, ich habe auch schon 10 Gramm reingebaut. Das macht dann halt nun mal andere Ergebnisse. Aber mit Drücken kriegst du da bis zu 25 Gramm rein. Temperaturränge haben wir von 180 bis 330 Grad. Das sind immer 5 Grad Schritte, die wir ja einstellen können. Und ich hatte sie meist so auf, ja, so 210 genutzt. Auch mal 250. Das höchste, was ich mal hatte, waren 300. Da habe ich aber gemerkt, wie sehr schnell ja, der Tabak dann irgendwann durch wird und wie schnell oder wie viel ihm abverlangt wird. Man muss auch dazu sagen, wenn du mal einstellst, dann wartet so 3 Sekunden. Er muss erstmal hochheizen, dann auf das Level. Aber ich sage euch, das ist wie so ein Auto. Ich finde es schön, dass das bis 330 geht. Ein Auto kann 250 fahren als Beispiel. Aber wie oft fahre ich diese 250? Ich fahre im Durchschnitt 160, 180. Das reicht voll aus. Und genauso sehe ich das auch hier, weil wenn du nämlich auf Max, der Akku wird schneller leer, man weiß nicht, ob der Tabak das vielleicht aushält, ob der vielleicht schneller verbrennt. Ja, es ist schön, dass man so weit hochgehen kann. Ich sage euch aber ehrlich, so 220 so oder 230 reicht voll aus, reicht übel aus. Und der Tabak wird nicht so schnell runterverbrannt und der Akku wird nicht so schnell leer. Deswegen, ich sehe es so wie beim Auto. Es ist schön, dass man noch höher gehen kann. Ob man es denn nutzt, wird man sehen. Kommen wir zu den Materialien von der Enso. Die Enso besteht aus kompletter Zinklegierung, also der Oberkörper. Der Wassertank ist leider, muss ich sagen, aus Glas. Damit wäre sie jetzt nicht unbedingt Festival geeignet und ich finde, für unterwegs ist Kunststoff einfach besser und cooler. Es sieht zwar nicht so geil aus und nicht so hochwertig, aber Glas kann immer brechen. Man muss aber dazu sagen, unter dem Glastank sind Standfüße, so eine kleinen gummierten Füße. Was ganz nett ist, so steht sie halt, so rammt man sie nicht aufs Glas, sondern in dem Sinne auf die Füße. Die Keramikcups, sagt ja der Name schon, sowie oben die Heizkammer, sind aus Keramik, Porzellan, das kann jetzt über einen Übersetzungsfehler sein. Auf jeden Fall haben die das Material Keramik. Die Einwegcups sind aus Aluminium. Einweg heißt ja auch, kann man wegwerfen. Finde ich ganz cool für unterwegs. Und ich hatte einen 2, 3 Mal verwendet. Ja, kommen wir geschmacklich später noch zu. Aber kann ich euch sagen, wenn du die irgendwann sauber machst, so ja, das ist wirklich nur Einwegcups. Die Keramikcups sind die dann für auf Dauer. Das Mundstück ist aus Edelstahl. Gegenüber meinem Carbon-Mundstück ist es natürlich schwerer, aber es ist angenehm in der Hand. Es ist halt relativ kurz, es könnte natürlich länger sein. Aber für Edelstahl, es ist jetzt kein dicker Brummer, sondern es ist angenehm in der Hand. Und der Gurt oben ist aus veganem Leder oben an der Enso, womit man sie transportieren kann. Punkto Design. Ich finde es vom Design ultra stimmig. Genau so stelle ich mir eine Elektropfeife vor. Es ist sehr, sehr hochwertig vom Design. Vorne das mit dem Licht erinnert mich so ein bisschen an Kit von Knight Rider, werden wir später noch so ähnlich sehen. Genauso auch wie mit dem Drehregler. Das finde ich richtig schön. Alleine das Geräusch, es ist eine super Verarbeitung. Ich habe nichts zu bemängeln, außer unten das Tauchrohr. Das ist so ein bisschen leicht scharfkantig unten, aber das ist auch so ein bisschen wabbelig so. Das hätte man vielleicht noch einen Ticken hochwertiger machen können. Es ist sehr, sehr dünner Edelstahl scheinbar oder sehr, sehr dünnes Alu. Ja, aber ich sehe es nicht, ich fasse es selten an. Ich finde es trotzdem super, super schön von der Verarbeitung. Auch das Glas, ich habe da keinen Kratzer drin, ich habe da keinen Einschluss oder so. Ich habe jetzt zwar ein Messemodell, aber selbst mit den Messemodellen sind die sehr, sehr pfleglich umgegangen.
ja, ich finde es echt schön vom Design. Verarbeitung ist echt top, kann ich nichts bemängeln, außer halt unten das mit dem Tauchrohr. Und zu dem Licht, da kann ich auch noch was zu sagen. Punkto Design zählt ja mit zu. Ich saß einmal nachts am PC und da leuchtete mich total so die Enso an und ich saß im Dunkeln und da dachte ich mir, ja, kann man hier mal das Licht runterstellen? Nee, geht leider nicht. Sie kann schon ganz schnell sein. Ich hätte sie auch einfach andersrum drehen können. Wäre ja dann auch gegangen, aber ich habe sie mal in meine Richtung gedreht, um das halt auch die ganze Zeit zu sehen und zu erleben. Einzige ist, wie gesagt, Kunststofftank wäre noch so ein bisschen cooler, soll aber wohl kommen und ist geplant bei Enso. Zwischendrin eine Sache, die euch wahrscheinlich die ganze Zeit interessiert, wie sieht es mit dem preislich aus? Preislich liegen wir bei 420 Euro. Wir haben wieder befüllbare Cups. Wir haben das ganze Zubehör dazu. Ich muss ehrlich sagen, ich finde es in Ordnung. Die Uka liegt bei 400 Euro, aber da hat man weit weniger Zubehör dabei und hat seine eigenen, also die eigenen Pots von Uka muss man verwenden. Hier kann man halt seinen eigenen Tabak verwenden. Ich finde es in Ordnung, muss ich sagen. Es ist jetzt nicht, dass ich sage, wow, was ein Preis. Aber man bekommt ein voll elektrisches Gerät, ein hochwertiges Gerät, komplett Elektro. Eine Stimulation liegt auch bei 400 Euro. Aber ich finde es vom Preis her in Ordnung. Es wird wahrscheinlich auch irgendwann mal Geräte geben für günstiger. Aber ich finde es in Ordnung. Es ist jetzt nicht, dass ich sage, wow, ist das teuer. Es gibt auch Elektro-Shishas für über 1000 Euro. Deswegen finde ich 400 Euro da in Ordnung. Aktuell ist die Lieferzeit auf der Website mit 3 Wochen angegeben. Ich denke mal, das wird sich mit der Zeit noch ändern, weil sie ist ja jetzt erst knapp einen Monat oder so released. Und jetzt kommen wir so langsam zum interessanten Teil und zwar starten wir die Enso. Und ich gebe euch so eine kleine Step-by-Step-Anleitung, wie man die Enso verwendet und startet. Am Anfang natürlich Batterie vollladen und hinten einlegen und den Hebel hochdrücken und dann wieder runterdrücken, dann rastet die Batterie ein, die sitzt dann felsenfest hinter, weil da so eine kleinen Nupsis sind. Oberteil festhalten und den Glastank festhalten und einmal die Enso abdrehen. Dann können wir sie einmal auf die Seite legen und dann füllen wir einmal Wasser ein. 200 Milliliter, sagt Enso, sind es bis zum Strich und lustigerweise ist da sogar schon Wasser drin tatsächlich die ganze Zeit. Das wird noch das von gestern sein. Aber 200 Milliliter füllt man ein bis zu der markierten Kante und dann ist sie befüllt. Im nächsten Step nehmen wir uns einmal den Cup. Wir nehmen jetzt hier mal den Keramik-Cup und dann bauen wir uns den Tabak rein. Enso sagt selber mit dem Poker das reinmachen. Ich sage euch aber ehrlich, mit dem Poker geht es etwas schwer. Ich habe sie schon mit 12 Gramm ausprobiert, ich habe sie schon mit 8 Gramm ausprobiert, ich habe sie auch schon mit 20 Gramm ausprobiert. Also je mehr man nimmt, desto länger hält es natürlich und umso besser läuft es natürlich. Jetzt probiere ich gerade mit euch das erste Mal was aus und zwar einen Mix. Das habe ich nämlich noch gar nicht ausprobiert und da haben wir dann nämlich mal die in dem Sinne Live-Reaction. Ich habe jetzt einfach mal ausprobiert unten den Aino Don App und obendrauf einfach K-Peak. Enso sagt selber relativ dicht befüllen, deswegen drücken wir es auch mal etwas nach unten. Ich habe es auch schon locker fluffig ausprobiert und funktionierte auch, weil wir kommen gleich noch zu einem Schritt. Enso sagt selber schön tightly, schön eng, schön dicht das Ganze befüllen. Und ich kann euch schon mal sagen, wenn man das relativ fluffig macht, zieht man das relativ nach unten. Wir müssen jetzt hier gleich noch Luftschlitze reinmachen. Und ja, manchmal habe ich so, wenn es sehr dicht gebaut ist, trotzdem mit Luftschlitzen, habe ich so manchmal ein bisschen am Durchzug zu kämpfen. Kannst aber zwischendrin so den Deckel einfach anheben, den Cup, und kannst dann nochmal ein paar Luftschlitze danach reinmachen oder während der Session, das geht auch. Dann machen wir noch oben am Cup den Rand etwas sauber und dann nehmen wir uns so eine kleine silberne Metallplatte, die mit den 7 Löchern, und die legen wir oben rauf. Dann nehmen wir uns einmal den Stecher und stechen einmal von oben durch die Löcher, weil so bauen wir so ein paar Luftkanäle rein und so liegt er nicht mehr so extrem tightly und genau. Ich habe auch von unten mal so probiert, ein paar Löcher zu machen. Das hilft tatsächlich auch etwas und nicht nur von oben, dass so die Löcher etwas frei ist. Wichtig vor allen Dingen bei Tabak, die sehr, sehr feucht sind und sehr klebrig sind. Dann die Metallplatte wieder runternehmen, die kleine silberne. Dann nehmen wir oben einmal den Deckel ab,
von der Enso und legen unseren Cup dort oben rein. Dann legen wir wieder den Deckel drauf. Wenn wir wollen, können wir noch so eine kleine Silikonplatte oben reinlegen in den Deckel, um den Durchzug noch etwas strenger zu machen. Das ist dafür da, weil man kann auch Grünes drin verwenden, um noch einen strengeren Zug zu haben. Ich sage euch ehrlich, ja, habe ich ausprobiert, der Zug wird dann schon wirklich strenger. Sie ist jetzt vom Durchzug, kommen wir noch zu. Ja, ist jetzt nicht so meins. Ich habe es einmal verwendet, aber dann nie wieder gebraucht. Oh, müsst ihr jetzt bohren. Nachdem wir den Cup eingesetzt haben, natürlich noch einmal den Schlauch anschließen. Ich habe mal die Seite gewechselt von dem Anschluss. Übrigens, die Enso kann man auch mit 2 Schläuchen verwenden. Könnte man sich noch einen zweiten holen. Das wäre dann etwas blöd, wenn man keine Kugel denn zwar drin hat. Man müsste dann zuhalten, aber die Enso wäre zu zweit verwendbar. Man muss ja immer, dass das dicht ist. Dann sagt Enso selber auf die kleinste Stufe stellen und dann das Ganze, ich hoffe Sound ist an, dann einmal den Knopf gedrückt halten. Dann schaltet sich die Enso ein mit einem Sound. Ich finde den Sound viel zu laut oder generell die Sounds, die die Enso abgibt. Der Sound würde der etwas weniger von der Lautstärke sein, würde er sich wahrscheinlich nicht so extrem blechern anhören und so extrem in meinen Augen schlecht anhören. Ich finde das cool mit dem Sound. Du hast auch beim Ausmachen einen Sound, du hast bei Low Battery einen Sound, du hast einen Sound, wenn die Enso ready ist, aber ein bisschen leiser. Dann wird das sich vielleicht auch nicht so komisch anhören. Dazu kann man aber natürlich sagen, hinten gibt es eine Mute-Taste, um die Sounds komplett zu stummen. Dann weißt du aber nicht unbedingt, wann es losgeht, außer natürlich sieht man es am Display, so hoch wie das LED ausleuchtet. Man sieht es irgendwann, dass es dann komplett bis hoch leuchtet. Und so ist es jetzt am Anfang, in der ersten Aufwärtsphase, dann geht es immer höher. Aufwärtsphase ist so zwischen 5 und 8 Minuten. Ich denke, das kommt auf die eingestellte Temperatur vielleicht an. 5 bis 8 Minuten können wir warten, müssten wir bei einer normalen Pfeife auf Kohle warten. Nebenbei kann ich euch kurz nochmal den Knopf erklären. Einmal drücken, wenn sie aus ist, Akkustand, lange gedrückt halten, schaltet sie ein. Wenn sie eingeschaltet ist, kann man 3-mal drücken, um den G-Modus zu aktivieren. Der soll wohl sehr gut sein für Leute, die so ein bisschen Pflanzliches verwenden wollen. Das wäre nämlich damit auch möglich, etwas Legalisiertes. Da powert sie durchgängig durch. Habe ich ausprobiert, auch mit Shisha-Tabak, ist so, ja, ist in Ordnung, weil normalerweise powert sie so ein bisschen in Intervallen, gibt es immer die Hitze und da ist einfach das Tor offen in dem Sinne und ja, es ist so, ich nutze nochmal den Shisha-Modus dafür und ja, sie wechselt dann das Licht auch auf grün, wenn man in den G-Modus geht. Wenn sie an ist, aufgeheizt ist, 3-mal drücken, dann geht sie in diesen anderen Modus. Und wenn man sie ausschalten will, dann einfach wieder lange gedrückt halten auf den Knopf, dann schaltet sie sich aus. Es gibt leider keinen Reisemodus, so wie bei der UKA. Der Reisemodus wäre aber eine Theorie, einfach den Akku rausnehmen. So, es gibt keine Stopptaste wie bei der UKA, kann man aber auch sie einfach ausschalten und sie später einfach wieder anschalten, weil hier ist man ja auf sich selber so ein bisschen angewiesen. Bei der UKA sind das ja Pods und da ist das ja ein NFC-Chip. Du musst dann den gleichen NFC-Chip wiederverwenden, wenn du unterbrichst oder wenn du komplett aufhörst und du willst den Pod nochmal verwenden, dann darfst du keinen dazwischen reinmachen. Ja, also dass man jetzt hier keinen Pausenmodus hat, finde ich jetzt nicht so extrem schlimm. Man könnte die Temperatur auch runterdrehen oder halt sie einfach komplett ausmachen. Die Enso ist fertig, die Enso ist an und jetzt sehen wir, dass oben einmal leuchtet und unten einmal. Und wenn wir jetzt verstellen würden, denn kommen sich die Lichter immer näher. Also die leuchten immer doller, kommen sich immer näher, wenn wir von den Gradzahlen höher gehen. Ich wollte gerade eben erzählen, dass das Mundstück übrigens magnetisch an der Enso hält. Wollte ich euch gerade eben erzählen. Ja, der Mundstück hält magnetisch daran. Finde ich ganz nett. Trotzdem hätte ich mir eher gewünscht, wenn das länger gewesen wäre. Also da bringt mir das Magnet auch nicht. Aber gut. Jetzt ist sie in dem Sinne einsatzbereit und wir werden mal direkt den ersten Zug nehmen. Oh, Doppelapfel ist stark. Ist mir schon mal aufgefallen, ich habe schon mal Doppelapfel probiert. Also Doppelapfel ist wirklich extrem stark, vor allem in den ersten Zügen. Wahrscheinlich, weil es so ein Zwischending ist vom Aroma. Das Anis ist denn so stechend im Hals. Da wartet wirklich ein bisschen länger, bis ihr den ersten Zug nimmt bei Doppelapfel. Aber der erste Zug war schon sehr stechend jetzt im Hals. Aber habt ihr das mal miterlebt? Die hat schon ordentlich Kraft. Ich merke es auch immer noch. Also da ist wirklich ein ganz schöner
Das ist nur bei Doppelapfel ist das so. Ich habe das bei keiner anderen Sorte bisher erlebt. Ich habe viele verschiedene ausprobiert, auch viele verschiedene Geschmäcker. Und einmal hatte ich Doppelapfel probiert, da hatte ich genau das gleiche am Anfang. Das ist scheinbar sehr normal irgendwie bei Doppelapfel. Es muss das Aroma sein. Und jetzt sind wir am dritten Zug. Da geht es schon etwas. Wir könnten jetzt natürlich auch bei der Session, wartet wirklich bis zu 10 Minuten, dann läuft sie wirklich bombastisch. Ich mache jetzt nur ein bisschen von der Zeit ein bisschen Druck. Wir können auch einfach während der Session oben aufmachen und mit dem Poker das so ein bisschen auflockern, wenn man denkt, oh, ich habe ein bisschen Durchzugsprobleme oder einfach oben aufmachen, mit dem Poker ein bisschen dran rumstechern und dann einfach oben wieder zumachen. Es ist während der gesamten Session, also bis zu 300 Grad hatte ich ausprobiert, ist das oben anfassbar und abnehmbar, weil das am Rand gummiert ist. Lasst euch gesagt werden, das Gerät wird an sich sehr warm mit der Zeit, aber wenn du das dann abstellst, legst du das so einfach auf die Seite. Es ist sehr warm. Du kannst es aber abnehmen während der Session und in dem Tabak dran rumwühlen. Und das war jetzt der vierte Zug. Man merkt, dass es wirklich mehr wird. Ich würde sagen, wir warten jetzt einfach ein bisschen, dass wir dann mehr Rauch sehen. Wir bleiben aber mal noch auf der kleinsten Stufe. Und während wir warten, rufe ich euch mal noch einmal ins Gedächtnis, wie elektronische Shisha funktioniert. E-Geräte, E-HMDs. Je öfter du hintereinander ziehst, desto weniger wird der Rauch. Das ist das umgedrehte Kohlebeispiel. Kohle wird immer heißer, je mehr Luft man da dran vorbeizieht. Bei einem E-Gerät ist es so, man zieht Luft dran vorbei und das E-Gerät kühlt in dem Sinne etwas ab und er muss etwas nachheizen. Das heißt, wenn du hintereinander ziehst, wird es immer weniger Rauch werden. Lass zwischen den Zügen immer etwas Zeit. 15 Sekunden, 20 Sekunden, 30 Sekunden. Je mehr Zeit du lässt, desto mehr wird dann der nächste Rauch, weil das muss erstmal hochheizen, das muss wieder auf die Hitze kommen. Es ist das umgedrehte Kohlebeispiel. Bei Kohle macht Luft die Kohle heißer. Bei einem E-Gerät, er muss ja immer nachheizen elektronisch. Weil er nämlich wieder auf seine eingestellte Temperatur kommen will, die eingestellt ist am Gerät oder am E-HMD. So funktioniert elektronische Shisha. Das war jetzt Zug Nummer 5. Denkt auch dran, gleichmäßige Züge zu nehmen. Also keine Züge, sondern gleichmäßige Züge. Versucht gleichmäßig da dran zu ziehen. Versucht etwas kräftiger dran zu ziehen. Dadurch kommt dann natürlich der Rauch. Aber das war jetzt Zug Nummer 5 und ich denke, wir sind so ungefähr bei 8 Minuten, die wir jetzt gerade ungefähr warten. Das war jetzt Zug Nummer 6, der war kurz nach dem 5. Zug. Während wir warten, kann ich auch noch mal was zum Schlauch erzählen und mich etwas drüber aufregen. Ich finde den Schlauch wirklich zu kurz. Also am Schreibtisch ist es in Ordnung, da passt es schon von der Länge. Auf der Couch sollte die Enso denn schon sehr nah, ich will mal Uka sagen, ich hoffe, ich habe mich hier nicht mehrmals versprochen, der Name ist nicht weit entfernt mit dem O hinten. Wenn du auf der Couch sitzt, ja, könnte der Schlauch schon etwas länger sein. Ist es etwas nachteilig. Es gibt einen längeren Schlauch. Es wäre cool, wenn er von Anfang an 1,5 Meter wäre, weil jeder Shisha-Schlauch ist 1,5 Meter. Und wenn du nochmal eine Umdrehung machen musst, um den einzuwickeln für unterwegs, ist egal, dafür ist er denn wenigstens länger. Am Schreibtisch hatte ich auch schon die Situation, da passt es eigentlich, wenn ich aber zurückgelehnt bin und die Enso hinten am Tisch steht, weil sie lädt, weil das Kabel nicht so kurz ist, weil unten auf dem Boden meine Steckerleiste ist, da war das schon, dass ich so leicht am Schlauch gezogen habe. Es löst sich zwar nicht so leicht, so das erste Stück ja, dann hält er schon sehr gut. Das am Mundstück, das löst sich sehr leicht. Hier ist übrigens so eine Silikonschicht drüber. Die kann man leicht drüber ziehen, dann geht das etwas schwerer ab. Ich glaube nicht, dass das dafür gedacht ist, die Silikonschicht, sondern einfach nur, dass das so ein bisschen edler wirkt und ein bisschen besser in der Hand liegt und man nicht das pure Metall in der Hand hat. Aber so hält das ein bisschen besser hinten dran. Ist mir aufgefallen über die Zeit. Und zum Thema Schlauch natürlich noch. Wir könnten auch einen zweiten verwenden. Habe ich natürlich schon dazu gesagt. Finde ich, ist so... Ja, bei einem E-Gerät, wir sind im Anfangsstadium der E-Geräte, gehe ich von aus, muss es jetzt nicht zwingend unbedingt da mehrere, man kann ja auch den Schlauch abgeben und da sind wir wieder beim Punkt hintereinander ziehen. Also es ist zwar nett, dass das gehen würde, aber dieses Hintereinanderziehen-Ding hat halt, ja, wenn du den abwechselnd hintereinander ziehst, wie soll denn das Teil auf seine Temperatur kommen? Deswegen, ja, kann man machen, man könnte sich einen zweiten dazu holen, ich finde es eher unnütz. Wegen diesem Hintereinanderziehen, weil es dann eher abkühlt.
Das war jetzt Zug Nummer 7. Es wird jetzt gerade nicht mehr wirklich mehr und er versucht natürlich weiter entgegenzuheizen. Wir können ja mal etwas höher gehen. Wir machen mal so auf, ja, das ist so ungefähr ein Viertel, ein Drittel, ja, ein Drittel. Ungefähr ein Drittel sind wir jetzt hochgegangen von der Temperatur und wir lassen ihn mal etwas aufheizen und währenddessen erzähle ich euch was zum Durchzug. Durchzug. Also der Durchzug ist streng. Der Durchzug ist aber besser als bei der UKA. Ich glaube, das muss bei E-Geräten so sein, weil die UKA hat ja auch einen strengen Durchzug. Natürlich würden die auch Tor aufmachen für brachialen Durchzug bei der UKA, aber ich glaube, das muss einen etwas strengeren Durchzug haben, damit die E-Geräte funktionieren, damit da wirklich Druck hinter ist, hinter dem Zug, weil wenn du nämlich da alles offen ist, ich glaube, da muss wirklich richtig Druck bei den E-Geräten hinter sein beim Zug, dass so die Luft so richtig so mit Kraft durchzieht, dass du halt, ja, der vielleicht besser nachheizt dann. Also Durchzug ist streng, man gewöhnt sich aber daran. Dafür halt keine Kohle, keine Brandlöcher, kein Kohlenmonoxid oder so gut wie kein Kohlenmonoxid, so gut wie keine Giftstoffe. Ja, muss man halt irgendwie abwägen, aber besser als bei der UKA. Es ist in Ordnung. Ich finde, man gewöhnt sich an den Durchzug. Eine normale Pfeife ist immer besser vom Durchzug. Für ein E-Gerät ist es in Ordnung. Jetzt haben wir genug abgewartet. Wir sind ja eine Temperaturstufe höher gegangen. Zug Nummer 8. Da kommt schon langsam gut was bei rum. Und das wird auch noch mehr, selbst auf der Stufe wird das noch mehr. Aber wir warten noch ein bisschen. Je länger du ihr Zeit gibst, ich denke, wir sind jetzt ungefähr so bei 11 Minuten, 10 Minuten, desto mehr wird es dann mit der Zeit. Und man merkt es schon langsam im Hals. Wir waren aber beim Punkt Durchzug. Zum Punkt Durchzug möchte ich auch ein, zweimal sagen, ich habe sie manchmal hintereinander verwendet. Und habe auch teilweise einfach sie angelassen, Cup rausgenommen, einfach ein nächstes Cup reingemacht. Das heizt ja eh auf seine Temperatur auf. Und habe einfach direkt den nächsten Cup verwendet, ohne sie neu zu starten. Das ginge bei der Enso. Ich weiß aber nicht, ob das so angedacht ist. Ich habe ab und zu mal ein Tröpfchen mitgezogen. Ich glaube, das ist der Länge des Schlauches auch etwas geschuldet. Ich hatte ein, zwei Mal, vielleicht auch 5-mal so ein kleines Tröpfchen mitgezogen. Unten vom Wasser. Oder vielleicht so ein bisschen Luftfeuchtigkeit, habe ich so ein kleines Tröpfchen und war ein bisschen eklig. Die Enso sagt selber, hatte ich in der Anleitung gelesen, Thema sauber machen, kommen wir auch noch zu. Du sollst sie sauber machen und auch immer alles schön cleanen. Ja, das hatte ich halt zwischendrin nicht gemacht. Ja, vielleicht ist das auch Eigenverschulden, möchte ich aber als Punkt gerne mit dazu nennen, dass einfach ich probiere sie einfach mal aus, lese mir mal die Anleitung durch und teste sie aus, ist mir das mit der Zeit so ein bisschen aufgefallen. Und langsam kann sich da auch wirklich langsam sehen lassen. Wir können ja auch mal noch ein paar Stufen höher gehen, dass wir dann mal so nicht das Maximum sehen, aber einfach so auf der Temperaturstufe, wir sind jetzt ungefähr auf der Hälfte, die ich so öfter mal verwendet habe, was da so bei rumkommt. Kommen wir mal auf das Thema Geschmack. Ich schmecke den Doppelapfel. Der Doppelapfel schmeckt extrem rein und der Doppelapfel schmeckt extrem gut. Ich finde, Doppelapfel läuft in E-Geräten wirklich perfekt. Wirklich, das ist so ein Trugschluss in sich, weil es gibt so die Hardcore-Tradi-Fraktion, die sagen, wie kann man denn mit AMD-Doppelapfel rauchen? Das muss mit schönem alten Tonkopf und Alufolie. Auf E-Geräten funktioniert Doppelapfel so perfekt, es schmeckt so lecker und so schön rein. Der Geschmack ist super rein bei E-Geräten. Das ist beim Nevo so, das ist bei der UKA so und das ist auch bei der Enso so. Der Geschmack ist super, super rein. Ich habe vieles Verschiedenes ausprobiert. Jetzt gerade es schmeckt auch nach Doppelapfel mit K-Peak, schmeckt schön rein, schmeckt gut und du schmeckst halt, also es ist wirklich ein Unterschied, vor allem wenn man jetzt seinen eigenen verwenden kann, auch wie beim Nevo, was Kohle ausmacht, was Elektron noch rauskitzeln kann aus dem Tabak, was denn noch an Geschmack möglich ist. Das ist wirklich teilweise sehr verrückt. Es ist eine Umstellung, weil es fehlt teilweise manchmal so ein bisschen die Kohlebefriedigung, aber Leute, ich habe Shishas erstmal geraucht, als ich 13 war und ich bin jetzt mittlerweile 29 und mein ganzes Leben bin ich Kohle gewohnt und so in den letzten 1, 2 Jahren kommen so ein bisschen die E-Geräte. Das ist wie, ein paar Jahre habe ich meinen Führerschein, bis ich 5, 6 Jahre, habe meinen E-Auto-Test gefahren, das ist anderes Fahren, so also vom Gas geben und genauso ist es auch mit dem E-Gerät, es ist einfach irgendwie komplett anders. Jetzt merke ich zum Beispiel, ich bin zu hoch gegangen, der Doppelapfel wird jetzt sehr bissig im Hals. Das war jetzt, glaube ich, der 10. Zug. Deswegen gehe ich mal etwas runter. Natürlich können wir auch nebenbei auspusten. Ja, jetzt kommen wir langsam schon auf den Rauch.
Und das kann sich langsam wirklich sehen lassen und damit bin ich zufrieden, weil das reicht mir vollkommen aus. Ich muss nicht die Bude voll quarzen, weil dann sehe ich auch irgendwann nichts mehr. Das ist schon wirklich ordentlich vom Rauchen. Und das ist dann auch die Rauchmenge, wo es wirklich befriedigt, auch im Hals, wo es im Körperlichen sehr befriedigt. Und schaut mal, wo ich bin. Ich war jetzt gerade auf der Hälfte, bin jetzt ungefähr auf einem Drittel. Ich brauche gar nicht auf Max gehen, um guten Rauch zu haben. Je mehr Stufe, desto mehr raucht es wahrscheinlich, aber desto schneller verbrennt es auch und ich möchte ja länger was von meinem Tabak haben. Zurück nochmal zum Thema Geschmack. Ich kann euch noch sagen, ich hatte den Black Ice ausprobiert von Aino. Da war die kühle Noten kommen kräftiger rüber und ich finde, das kühlt ein bisschen mehr vorne im Mundraum anstatt hinten. Kühlen kommen ein bisschen besser raus, auch bei E-Geräten. Den dritten, den ich ausprobiert habe, war Must Age Blackberries. Man hat das Nikotin gemerkt. Grundtabak wurde noch stärker. Und ja, das hat mir dann irgendwann bei Must Age vom Grundton nicht ganz gefallen, nach meinem persönlichen Geschmack nach. Aber man hat mehr den Grundton gemerkt. Ich würde aber sagen, dass Must Age auf Kohle ein bisschen mehr Bums hinter hat vom Nikotin, als wenn es auf einem E-Gerät ist. Den vierten, den ich ausprobiert habe, war Aino Strong Black. Da habe ich auch gemerkt, wieder das Nikotin, aber eher verhaltener gegenüber einem Mehrloch oder einem Funnel mit Kohle, aber deutlich mehr als mit Virginia auf dem E-Gerät. Ja, man merkt da einfach mehr den Grundtabak und man hat auch einen Throat-Kick im Hals, wie man ihn bei der Pfeife hat. Also man merkt so ein leichtes, ja, Anstrengendes im Hals, das ist so ein bisschen eine Befriedigung im Hals, das merkt man da. Den fünften, den ich ausprobiert hatte, war eine absolute Standardsorte, war Aus African Queen. Ich sage euch ehrlich, Aus African Queen schmeckt mir tatsächlich auf dem E-Gerät besser. Also, ich weiß nicht warum, aber irgendwie finde ich, die Aromen kommen da irgendwie so ein bisschen, ja, auf Funnel und AMD oder mit Merlot und AMD ist ja gut. Ist eine gute Durchschnittssorte. Aber auf dem E-Gerät gefällt die Sorte mir tatsächlich besser, weil da so manche Aromen einen Ticken besser rauskommen. Dann hatte ich auch noch Blackburn ausprobiert. Da hatte ich ja auch mehr Grundtabak gemerkt. Die Aromen kommen ein bisschen anders rüber bei einem E-Gerät und man hat es auch vom Nikotin gemerkt und schmeckt. Ich habe es aber noch nicht probiert. Aino Dark, bin ich der Meinung, läuft nicht so geil im Mehrloch. Das ist ja eher ein Mehrloch-Prinzip. Habe ich aber tatsächlich noch nicht ausprobiert. Wird dann vielleicht irgendwann mal im Langzeitfazit kommen mit Sachen, die so, ja, vielleicht ein bisschen holprig auf Mehrloch laufen. Im Grunde kann man aber sagen, man schmeckt mehr Aromen, Kühle ist ein bisschen kälter und das Nikotin ist ein bisschen anders, so wie der Grundtabak. Man hat die Befriedigung vom Nikotin, aber ja, das ist ein bisschen anderes, eine andere von Knallen oder von der Befriedigung. Also geschmacklich muss man es mal eigentlich ausprobiert haben. Doppelapfel, top da drin. Was ich auch noch geschmacklich sagen kann, ist, dass die Einwegcups ein bisschen weniger Hitze können, ein bisschen weniger Hitze leiten. Also ich finde, in den Keramikcups schmeckt es ein bisschen besser, ein bisschen intensiver und die gehen halt einfach mit der Hitze ein bisschen besser um, weil die Aluminium-Cups sind einfach nur, du kannst, wenn du drückst, kannst du es ganz leicht eindrücken und die Keramik-Cups sind ja fest und das ist ja dichteres Material in dem Sinne und ein bisschen dicker. Ja, finde ich in Ordnung so. Also die Aluminium-Cups, die Keramik-Cups laufen besser geschmacklich. Ich hatte das nämlich mit Doppelapfel ausprobiert und hatte das erst mit einem Aluminium-Cup ausprobiert und dann mit einem Keramik-Cup. Kann vielleicht auch deswegen sein, dass der Aino Don App deswegen sehr anislastig ist durch den Keramik-Cup, weil es einfach ein bisschen heißer wird. Ey, ich kann mich vom Rauch echt nicht beschweren, ne? Und es schmeckt extrem gut. Zu der Session sei auch dazu gesagt, dass die Enso nicht automatisch stoppt. Das finde ich ein bisschen schade, dass da nicht irgendwie trotzdem eine Zugautomatik oder so drin ist. Das heißt, würde ich die jetzt anmachen und ich sag mal, die steht jetzt auf dem Level, ja, dann läuft die halt ihre 2 Stunden einfach durch, bis der Akku dann irgendwann mal leer ist und dann geht sie halt einfach aus. Wenn du sie beenden willst, musst du sie beenden. Das finde ich ist eher so, kann die UK auch nicht, aber das ist so, es passiert ja in dem Sinne nichts, wenn sie einfach durchfeuert, nur dass der Tabak da drin extrem heiß wird, irgendwann komplett verbrennt und da alles verkrustet ist und du musst das Kruste dann irgendwann mal abmachen. Im Cleaning kommen wir gleich zu. Ja, finde ich ein bisschen schade, dass sie nicht irgendwann mal stoppt nach der Zeit. Das wäre noch so ein Ding gewesen. Das wäre noch so, boah, krass. Also, dass sie dann halt irgendwann so sagt, so, okay, du hast jetzt 10 Minuten nicht gezogen, jetzt schalte ich mich halt einfach ab. Das wäre wirklich ein cooles Feature. Und was sagt ihr zur Rauchmenge? Ich finde es so komplett ausreichend. Man könnte noch etwas höher wieder gehen, dass es etwas mehr wird, aber ich finde es komplett ausreichend. Von der Rauchmenge, um das Thema mal abzuschließen,
würde ich so sagen, so eine 80% von einer normalen Pfeife, Funnel mit HMD und 3 Kohlen, kann man kommen. Also es ist so 80% weniger, es ist mehr als bei der UKA. Und ich finde das mit diesem Einstellrad, wirklich, das finde ich genial. Das ist ein geniales Feature. Du kannst es, wenn du willst, heißer machen, du kannst es, wenn du willst, weniger heiß machen. Wirklich, das hätte mir bei der UKA so ein bisschen gefehlt, aber das hat einfach die Enso, dieses Einstellrad wirklich. Okay, es ist ein bisschen zu heiß, der Tabak verbrennt ein bisschen, ich mache ein bisschen runter, okay, da könnte ein bisschen mehr gehen. Dieses Einstellrad, finde ich, ist gefühlt das Feature mit dran. Und zu dem Einstellrad kann man dazu sagen, wie lang war denn meine Session so im Schnitt? Ich habe immer so eine Stunde, Stunde 10, die längste Session war eine Stunde 20, ohne die 5 Minuten Aufwärmphase. Es kommt immer darauf an, wie sehr du dem Tabak was abverlangst, wie sehr du das Hitzelevel hochstellst. Es kommt darauf an, was du gebaut hast, es kommt darauf an, wie viel du gebaut hast. Ich müsste wahrscheinlich eine Tabelle anlegen mit Grammzahlen, mit Tabak, was für eine Sorte. Und. Das würde wahrscheinlich Wochen dauern, bis man so ungefähr, das kommt ganz drauf an, wie du gebaut hast. Also so wie bei einer normalen Pfeife ungefähr. Ich würde sagen, im Schnitt eine Stunde 5. Es kommt darauf an, auch wie oft du ziehst, wie sehr du sie stehen lässt. Kann man wirklich nicht sagen, wie lange so eine Session geht. Ich kann euch nur sagen, würdest du eine Stunde, würdest du wahrscheinlich 2 durchschaffen, also 2 Cups schaffen. Ich stelle mich in dem Sinne so drauf, was dann von mir auch ein Kritikpunkt ist. Ich schaffe mit einem Akku eine gute Session. Das heißt, ich habe dann so eine Stunde 10, Stunde 20, die zweite Session oder Stunde 30, die zweite Session wäre dann wie nur so eine Bonus-Session, die ich so nebenbei, so eine halbe Session. Also es kommt da wirklich drauf an. Das ist von mir so der größte Kritikpunkt. Das heißt, wenn man unterwegs ist, vielleicht einen zweiten Akku dazu holen. Wenn man zu Hause ist, kannst du sie ja nebenbei laden. Ja, das mal zur Sessionlänge. Und wenn du die Session halt beenden willst, einfach lange gedrückt halten, dann schaltet sie sich ab. Ich habe einfach noch den Deckel dann oben abgemacht. Ich kann ihn übrigens immer noch anfassen. Stelle ihn dann einfach beiseite, dass oben ein bisschen mehr Luft rankommt, ein bisschen besser abkühlt. So würden wir denn die Session beenden. Wir machen das Gerät aus, wir machen oben runter und warten einfach mal, bis der Cup abgekühlt ist. Dann, um die Cups besser zu reinigen, können wir sie auch ins Wasser einlegen. Habe ich schon ausprobiert, macht wirklich viel. Legt sie dann einfach, Enso sagt selber so eine halbe Stunde, ich habe sie auch mal so eine Stunde eingelegt, und dann einfach die kleine Bürste nehmen. Die dabei ist dieses Drahtding. Hier ist auch so ein Schieber, damit man das ein bisschen besser reinbekommt, dass man ihn etwas zusammendrückt und dann einfach da drin rumkratzen. Im Alucup könntest du die Beschichtung kaputt machen. Da gibt Enso halt keine Versicherung drauf, dass du dir dann irgendwas vielleicht ins Wasser ziehst oder vielleicht in die Lunge ziehst, vielleicht ein paar Partikel von dem Alucup. Es ist halt nur ein Einwegcup. Bei dem Keramikcup geht das richtig schön sauber, habe ich die Beschichtung nicht abgekratzt oder so. Kann ich auch als Tipp geben, nimmt Stahlwolle, ganz normale so eine weichen Stahlwolle-Dinger aus der Küche, nicht dieses ganz feine, sondern dieses etwas gröbere. Damit geht es sogar noch besser ab. Und die Ränder, weil damit gehen nicht so perfekt die Ränder sauber, sondern eher der Boden. Oben am Boden in der Heizkammer kann sich auch etwas, Ruß, also ein bisschen angebranntes bilden. Da kann man auch einfach mit dem Tool reingehen und oben sauber machen, drehen. Finde ich ganz cool, dass man oben auch die Heizkammer sauber machen kann. Muss ich aber sagen, muss man auch machen, weil wenn feuchter Tabak dort unten drauf tritt, das Wasser kann sich nämlich auch etwas verfärben, weil die Molasse herausgehen kann. Musst du da oben wirklich sauber machen. Und Enso sagt selber, ich habe da tatsächlich Rücksprache gehalten, du kannst dort oben warmes Wasser durchfließen lassen, um dass es etwas bisschen besser sauber geht. Das ist von mir aber trotzdem das hat Enso gesagt. Ich weiß es nicht, ob ich es wirklich je machen wollen würde, weil ich hätte trotzdem Angst, was kaputt zu machen. Enso sagt selber aber, du kannst von oben einfach Wasser durchfließen lassen. Für die Kammer sowie unten, also für das Tauchrohr in dem Sinne, was nach unten geht, kann man einfach die Drahtbürste nehmen. Das ist die lange Bürste, die ist vorne Draht, kann man einfach damit schrubben und macht in dem Sinne diesen Schaft, also dieses Tauchrohr, kann man dann komplett damit reinigen. Einfach so runter und so kriegen wir auch das Tauchrohr gereinigt, falls dort mal Molasse festgebrannt sein soll. Für den Blow-Off-Anschluss habe ich übrigens erzählt, dass die beweglich sind. Habe ich, glaube ich, nicht erzählt. Man kann die im Winkel ändern. Das ist ganz cool. So kann man es etwas zu sich drehen. Nach unten, würde dann eher das Wasser runterlaufen. Man kann sie auch nach oben drehen. Genauso auch wie beim Blow-Off-Anschluss. Den kann man auch bewegen. Weiß ich nicht, ob ich es erzählt hatte. Aber die Bürste kann man einfach dafür nehmen, die kurze Bürste, um da drin zu reinigen, beide Seiten. Auch so wie von unten, da ist unten das Taucher mit diesem Wasserspritzschutz.
ist abnehmbar und kann dann dahinter an den Löchern mit der kleinen Bürste reinigen, falls sich da Molasse oder so bilden soll. Ich finde es cool, dass das alles mit dabei ist. Wirklich, das mit der Stahlwolle ist wirklich ein Lifehack von mir aus der Küche. Die hat wirklich viel gebracht oben. Und das Mundstück könnten wir auch einfach mit der kleinen Bürste reinigen. Die könnten wir auch einfach dort reinstecken, um das zu reinigen. Wir können natürlich auch Wasser durchfließen lassen, sowie durch den Schlauch. Das ist kein Problem, da ist kein Metall drin. Der ist einfach nur so ein bisschen ummantelt halt mit so einem Stoff. Den können wir auch einfach reinigen. Und das ist die ganze Reinigung zur Enso. Wassertank natürlich... Ja, einfach Wasser rauskippen, könnte man vielleicht so ein bisschen Shisha-Reiniger reinmachen. Da können wir einfach, ja, Glas sollten wir alle hinkriegen zu reinigen, oder? Der Rauch ist etwas dünner als mit Kohle. Das kann vielleicht daran liegen, dass die irgendwas in der Kohle vielleicht etwas in dem Rauch bindet. Deswegen ist der Rauch nicht so ganz so voll und dicht. Ist vielleicht auch ein bisschen besser, weil so qualmt halt nicht die Bude zu. Aber das ist so ein auf Rauch möglich, halt so auf, ja, ein bisschen mehr als 1/3. Ja, ich könnte auch noch höher einstellen. Bevor wir zum Fazit kommen, möchte ich euch noch über so ein paar Zubehördinge erzählen. Und zwar gibt es irgendwann eine Kunststoffbowl. Da ist Enso wohl dran. Würde der Glastank zerbrechen, liegt der bei 20 Euro einzeln, was ich echt fair finde für 20 Euro. Für 20 Euro die kleine Glasbowl ist in Ordnung, falls sie mal kaputt gehen sollte. Eine weitere Enso-Batterie habe ich euch schon erzählt, die liegt bei 50 Euro. Der Rucksack, es gibt einen eigenen Enso-Rucksack, wo man sie mit transportieren kann, liegt bei 100 Euro. Den habe ich aber nicht hier, deswegen kann ich euch leider nicht sagen, wie der qualitativ ist. Ein Dreierpack Keramik-Cups, die schwarzen Cups, die liegen bei 20 Euro. Man hat 2 mit dabei, 3 weitere würden 20 Euro kosten. Ich weiß nicht, wie es über die Zeit ist, wie die verrußen oder wie die eklig werden. Ich sag mal, das wäre noch so ein Ding, hätte man 3 dazugeben oder 4, wäre natürlich noch besser, wenn die direkt mit dabei wären. Ich finde 3 für 20 in Ordnung, weil du musst ja in dem Sinne sehen, ein Kopf kostet ja auch um die 20 Euro oder 25 Euro. Ja, also ich denke mal, ich würde mir noch auf jeden Fall mehr Cups zulegen, um dass die anderen einfach einweichen können und ich nicht immer die gleichen nutze. Ein 20er Pack Einweg-Cups, Aluminium-Cups liegt bei 9 Euro und das 50er Pack liegt bei 20 Euro. Oben ein neuer Ledergriff, gibt es auch in schwarz dann, falls man den mal, falls der reißen sollte oder falls der kaputt gehen sollte, liegt einzeln bei 5 Euro, was ich auch irgendwie echt fair finde. Für 5 Euro einfach, klar, es ist nur ein kurzes Stück Leder, aber ich könnte mir vorstellen, manche würden aber bestimmt für 40 Euro verlangen. Und falls man mal das hier verlieren sollte, den Cup-Anheber, der kostet einzeln 15 Euro. Kommen wir mal zum Fazit und da kommen wir auch direkt mal mit dem Cup-Anheber. Ich finde den Cup-Anheber ganz cool, weil der hebt das Ding echt gut an. Du kommst gut drunter und das geht schön schnell. Das Ding ist, du müsstest den halt jedes Mal überall mit hinnehmen. Du kriegst sonst nicht diesen heißen Cup da raus. Du kriegst ihn, wenn er kalt ist, gerade so mit dem Fingernagel würdest du ihn rauskriegen. Du brauchst schon den Cup-Anheber. Der ist schon sehr essentiell. Ich habe es noch nicht mit einer Zange probiert. Wird wahrscheinlich gerade so gehen, dass es irgendwie, dass man es in der Hand hat. Mit dem Cup-Heber hast du es wirklich richtig sicher in der Hand. Das funktioniert echt gut. Ja, ist so ein kleiner Kritikpunkt. Wäre vielleicht cool gewesen, wenn man das irgendwie besser anheben könnte. Dann weiter im Fazit kann ich sagen, dass ich die Enso cool finde. Die Enso ist ein cooles Gerät. Es ist ein sehr hochwertiges Gerät. Ich finde, puncto Design, mein Design-Aspekt, wie ich Design finde ich es ultra schön. Und sie hat ihre Punkte, wo ich sage, ja, die finde ich ein bisschen schwierig, aber overall finde ich das Ding gut. Mir gefällt das Ding. So, es hat ein schönes Design. Es ist von der Funktionsweise anders wie die Uka. Die Uka hat vorgefertigte Pots. Die Uka ist nicht beschäftigen. Du musst dich damit nicht beschäftigen. Jeder, der noch keine Shisha, noch nie im Leben geraucht hat, der versteht, wie die Uka funktioniert. Die Enso ist eher für Leute wie uns. So für die Leute, die sich mit Pfeife beschäftigen, die mal einen Kopf gebaut haben, die mehrmals Köpfe bauen, die vielleicht auch mal Darkblend probiert haben. Für die ist die Enso was. Du musst dich ein bisschen auskennen, wann wird ein Tabak zu heiß, wann wird er... Aber man kriegt das alles mit der Zeit raus. Also man lernt das mit der Zeit. Aber das ist für Leute, die sich damit beschäftigen. Es ist jetzt nicht, dass es für jede Bar ist oder für jedes Restaurant oder Hotel die Pfeife anbieten wollen. Da ist eher die Uka was für. Die Enso ist für die Leute wie uns. Und deswegen finde ich das Gerät cool und das Gerät macht Spaß. Es hat so 1, 2 Punkte,
die ich schon genannt habe. Der Akku könnte meines Erachtens länger halten, wenn ich zu Hause bin, ist es aber voll ausreichend. Wenn man sie anhebt und trägt, man könnte auch so sie tragen und transportieren, ist sie mit der Zeit schon etwas schwer und der Ledergriff, ja, wird irgendwann etwas schwer in der Hand. Das finde ich bei Doka ein bisschen cooler, dass man einfach so anfasst. Hier wird sie auch relativ warm, aber das ist halt alles noch anfassbar. Es gilt wahrscheinlich auch zu Temperaturen, wo es nicht mehr anfassbar ist. Dann hatte ich das ja mit den mal so 1, 2 Tröpfchen im Mund durch den Schlauch. Er würde vielleicht durch längere Schlauchlänge behoben worden sein. Ich habe sie zwischendrin nicht gereinigt. Wer weiß, was das ist. Und natürlich der Punkt, es wäre cool, wenn sie irgendwann eine automatische Abschaltung hat. Sowie die Sounds ein bisschen runterdrehen. So, dass sie nicht so laut ist, weil das überschreit sie ein bisschen. Die Sounds sind nett, aber ich habe sie jetzt auf an, um euch das zu zeigen. Ich werde sie, glaube ich, aber immer auf Mute haben, weil der Sound ist, ja, hört sich an wie der übelst billige Bluetooth-Lautsprecher auf volle Lautstärke. Ja, ich finde, es ist ein All-in-One cooles Gerät. Und von der Rauchmenge passt es auch vollkommen. Ich habe die Befriedigung. Ich finde sie wirklich sehr lecker. Es passt von mir aus. Vom Rauch, vom Geschmack passt es. Man muss sich aber etwas anpassen. Es ist etwas anderser als Kohle. Wie sie sich eingliedern wird, wie es mit der Zeit aussehen wird, das werden wir mit der Zeit sagen. So vom Ding her sage ich, ist das ein sehr cooles Gerät. Und das wäre jetzt wenn man sich damit beschäftigen will und so die Abstriche verstehen kann, und dann wäre das von mir eine Empfehlung. Ich werde aber trotzdem euch sagen, wir sehen uns in ein paar Wochen wieder und dann erzähle ich euch mehr darüber, was mir so aufgefallen ist, was mir vielleicht noch negativ aufgefallen ist. Die negativen Punkte stehen, aber schauen wir mal, wie es mit der Zeit aussieht. Deswegen würde ich an der Stelle sagen, wir wissen jetzt alles über die Enso, wie man sie verwendet, was sie kann, wie so die ersten 8 Pots sind, 9 Pots sind und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder, Freunde. Wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Und wir machen einmal die Enso aus an dieser Stelle. Und das ist das, was ich mit dem Sound meine. Der Sound ist echt komisch. Bis zum nächsten Mal.